Wenn man in Allplan ein SmartPart in die Bibliothek einfügen möchte, hat man hier ein neues SmartPart gegebenenfalls gebaut, sucht sich in der Bibliothek die richtige Stelle raus, wo das abgespeichert werden soll. Vielleicht legt man als neue Gruppe noch ein Unterverzeichnis an. Dann geht's rein in das Unterverzeichnis. Und man wird ein Element einfügen hier, und zwar ein SmartPart. Dann klickt man das Fenster SmartPart oder andere SmartParts an, gibt diesen noch eine Bezeichnung, FE2FLG, Bodentief, was man eben so braucht, speichert das ab und dann ist es in der Bibliothek, kann hier als Screenshot eingesehen werden und dann bei weiteren Sachen benutzt werden.